bevor das Video anfängt, noch schnell ein kleiner Reminder für die zwei, die ihren Preis vom Gewinnspiel noch nicht kassiert haben. Es ist die letzte Gelegenheit. Ich schreibe keine Nachrichten, ist mir scheißegal. Wenn ihr die Videos nicht schauen wollt, sind ihr selbst schuld. Dann wird das Zeug halt nochmal rausgehauen. Gut, und jetzt geht's los. Viel Spaß! Salut zusammen, da ist der Colosso. Endlich wieder mal nach langer Zeit mit einem neuen Video. Ich spiele heute Call of Duty Ghosts aufgeputscht. Auf welcher Map weiß ich noch nicht, das wird jetzt dann gerade rauskommen. Vermutlich werde ich ja sowieso in ein laufendes Spiel joinen. Aber das ist hoffentlich nicht so schlimm. Jetzt in letzter Zeit, wenn ihr es sicher gemerkt habt, oder hoffentlich gemerkt habt, sehr wenig Videos von mir kommen. Aus dem einfachen Grund, dass ich halt wirklich aufgrund von dem, dass ich am Wochenende, wenn ich vom Militär heimkomme, eher ein bisschen chillen und pennen will, als mich nur über das COD Ghosts aufregen. Das Wochenende war es aber ein bisschen anders, weil man hätte bereits am Freitag heimgehen und man erst am Montagabend wieder einrücken. So etwas gibt es wirklich nicht alle Wochenende. Das ist eine sehr grosse Ausnahme. Aber zum Glück ist das jetzt so. Und darum habe ich auch wieder mal ein bisschen Nerven vielleicht, um das hure Drecksgame zu spielen. Und da haben wir schon einen. Jawohl, die habe ich verwirrt. Und dann kommt ein dreckiger Nuttensohn von hinten. Aber was willst du machen? Was willst du? Jojo, Militär, es läuft auch halt. Es muss halt laufen. Die Hälfte habe ich jetzt schon bereits vorbei. Und da kommt schon wieder so ein grusiger Nuttensohn um die Ecke. 13 von 21 Wochen sind überstanden. Und da hinten hockt so ein... Jojo. Und wie gesagt, es fickt halt ein bisschen, man hat Huren den Anschiss, aber man überlebt es, würde ich mal sagen. Und du grusiger Nuttensohn mit deiner dreckigen Fotze Motherfucking Shotgun. SATCOM-Verbindung aktiv. Feindliche SATCOM gesichtet. Sorry für das. Aber ab und zu muss es sein, ein bisschen ragen. So, das Köpfchen nehmen wir auch noch mit. Because we can. Oh du! Wer hätte mich jetzt gekillt? Einfach mal so zack, zack und du weg bist. Ja, das ist aber auch nicht schlecht. Ja. Das ist so... Tack! Die kann ich nicht. Es war zwar nicht sonderlich anspruchsvoll gewesen, das sich zu verwünschen, aber es ist gegangen. So. Wie gesagt, Militär, ja. Es geht. Irgendwann gewünscht dir den hohen Scheiß. Und dass der sich jetzt nicht verreckt ist ja eine Frechheit. Seinesgleichen. Oh, du grusiger Hund. Es sind ab vor allem die ersten 6 Wochen, wo du relativ hart gefickt wirst, wo alles zuerst mal lernen musst, wo es noch den grossen Sieg raushängen, wie einen riesengroßen Schwanz und so tun. Es wäre jetzt was für geile Siechen, weil sie ein paar Striche auf den Schultern haben und die Leute da und an. Aber mit der Zeit gewöhnt man sich, wie gesagt, daran. Und da ich jetzt sowieso die meiste Zeit im Büro hocken dort, ist es eigentlich noch gemütlich. Auch wenn man vielleicht teilweise muss vom Morgen um 6 Uhr bis am Abend um halb 1 oder so dort sein, wo es noch irgendeinen Bullshit zu erledigen gibt, ist es zumindest aus meiner Sicht gesehen immer noch chilliger als draussen auf dem Feld, rumsäckeln und mühsam Übungen machen. Feindliche Und all Oracle. der hure Bullshit. Vor allem wenn man so wie ich ein festerer Typ ist. Muss es wirklich nicht unbedingt sein. So, und jetzt haben wir sogar erst einen 3er-Kills geholt. SATCOM-Verbindung aktiv. Aber sobald man das holt, wird man so der Regel nach abgetatscht, abgefickt. Achtung, feindliche Vorräte. Und wenn man sieht, ist auch das wieder mal entsprechend der Regel passiert. Oh! Merkst du, dass du mir das Leben gerettet hast? Du bist ein geiler Sieg. Da hinten hockt auch noch einer. Ja, komm schon. Jawohl, so muss der Shit laufen. Und das war sogar noch ein Camper gewesen. Hey, nein! Das gibt mir den Rest, hey, das gibt mir den Rest. Jetzt muss ich mir schnell das Häuschen verziehen, sonst bin ich wieder der, der stirbt, die Ausblick, der oben abgefetzt wird. Wieder grusig abkassiert worden. Feindliche Odin online. Jojo. Aber was ich mir überlegt habe, was ich könnte machen, Wir liegen in Führung. da ja sicher einige von euch auch in der nächsten Zeit oder schon gleich mal werden müssen in die RS einrücken und vielleicht so wie ich damals ziemlich planlos durch die Gegend gesäckelt bin und nicht gewusst habe, was auf mich zukommt.
habe ich gedacht, ihr könnt mir vielleicht eure Fragen stellen, die ihr habt. Wie das Ganze abläuft, was für Truppengattungen das man nehmen kann, damit es ein bisschen chillig hat. Was vielleicht auch eine Möglichkeit wäre, dass man interessante Sachen machen kann. Dass man nicht nur immer so langweiliges Zeug erledigen muss. Oder auch, wenn man ganz wegkommt vom Militär, was man machen kann, dass man es überhaupt muss dort hingehen. Weil die Möglichkeit besteht und die Möglichkeit verstehe ich auch, wenn einer sich sagt, dass er das machen will. Oder eben, dass er es nicht machen will. Odin offline. Das ist auch eine Möglichkeit. Und sonst, wenn ihr Fragen habt, wenn man körperlich muss Zweig sein, damit man es einigermaßen übersteht. Oder wenn ihr irgendwelche andere Fragen habt, das kann alles möglich sein. Das hier hätte jetzt echt schon noch brutschen. Sehr gut. Schreibt euch das mal in die Kommentare rein, ich probiere das möglichst gut zu beantworten. Ich hoffe, dass ich euch mit dem dann auch helfen können. Und dass ich eventuell einige von euch zeitlich erleichtern mit Tipps, die ich euch geben könnte. So, also das Spiel ist fertig. Kills 10, Tod 11 Kills, bla bla bla. Jawohl, super. Das passiert, wenn man das Hirn abschaltet im Militär, dann kommt man nicht mehr richtig daraus, was man überhaupt sagt. Aber eben, ich hoffe, es hat euch gefallen zu zuschauen. Schreibt das Zeug unten in den Kommentaren. Und ich wünsche euch noch eine schöne Zeit, bis man sich zum nächsten Mal hört, sieht, whatever.